Wird heute mies Weihnachtsgeschenk eingelöst. Bin jetzt ein bisschen aufgeregt, weil Meine Damen und Herren, ich begrüße euch ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog hier auf meinem Kanal. Wie ihr heute haben können lesen, wird heute mein Weihnachtsgeschenk eingelöst. Und zwar habe ich mir etwas auf Weihnachten gewünscht, wo aber in einem Termin gemacht werden muss. Und heute ist der Termin, ich freue mich extrem. Und ja, falls euch auffällt, ich mit meinem Handy filme, weil es einfach viel besser ist. Also ich mit der riesen Kamera filme, weil ihr seht, sie ist halt schon recht groß. Und da finde ich es ein bisschen unnötig, wenn ich mit der umeinander laufe. Und das kann ich einfach rausnehmen und hat trotzdem eine gute Qualität, hat trotzdem einen guten Ton und ist einfach, ja, handlicher. Auf jeden Fall werde ich mir jetzt nachher da anlegen, dann werde ich aber kurz Morgen essen und so. Genau, also dann würde ich sagen, wir halt später. Also das ist mir normal, ich bin jetzt draußen. Da ist der Lola. Ih, ist gerade ein Viech geflogen. Genau, ich hocke ein bisschen im Garten draussen, es ist sehr angenehm. Mein Outfit bis jetzt ist wirklich Trennhose, Crocs, Jäckli und T-Shirt. Lola hat natürlich sicher warm. Genau, ja, ich hocke jetzt hier, warte bis die Zeit vergeht eigentlich. Einfach halt ein bisschen telefoniert und so. Ist lustig gewesen. Ja, ich habe etwas gegessen, habe Catfish geschaut, das ist so eine Serie, die auf MTV, glaub, läuft, wenn ich mich nicht täusche. Genau, jetzt bin ich draußen ein bisschen an der frischen Luft, ist angenehm. Genieße ein bisschen, genau. Also ich würde sagen, wir hören uns später. Also ich bin jetzt in der Stadt. Wir gehen jetzt gerade etwas Essen holen. Dann nachher werden wir zu Starbucks noch gehen. Und dann werden wir eben zu einem Termin gehen, wo ich nachher wieder noch sage, um was es geht. Und ja, also wenn wir etwas Gutes gegessen werden wir dann nachher sehen. Und ja, dann hören wir uns später. Ja, so sieht das aus. Ist zum ersten Mal, dass ich das probiere. Aber ja, ein guter. Also da ist Starbucks Getränk. Ich habe so einen Bubble Pop genommen. Es schmeckt wirklich nach Kaugummi. Mit Schokostückchen drin. Ja, genau. Schmeckt gut. Aber ich denke, dass es so gut schmeckt. Ja. Also wir sind jetzt hier unten angekommen. Das sind meine Steinchen. Bin ein bisschen aufgeregt, weil ja, schon etwas anderes halt. Am Viertel ab dem Termin, es ist 18. Vielleicht wird es gefilmt, wie es gestochen wird, vielleicht auch nicht, ich habe keine Ahnung. Das werden wir sehen, also ja, sind wir später. Also ja Leute, ich bin schon länger daheim. Ja, genau, wie man hier kann gut sehen, habe ich mir ein Piercing stechen lassen. Also so sieht es jetzt aus, es ist noch sehr sensibel. Und ich habe mir auch hier einen stechen lassen. Also da habe ich eins und da habe ich zwei und da und da ist das gleiche Steinchen. Ich hoffe, man sieht es. Ich habe keine Ahnung, ob man es sieht. Das ist wieder die andere Frage. Und ich bin extrem froh mit dem. Vom Schmerz her, es hat halt schon wieder, es macht immer ein bisschen weh und so. Aber es ist zum Aushalten eigentlich gesehen. Sonst dürfte man es eigentlich gar nicht machen, wenn es nicht aushalten. Ich würde es nochmal machen, also ich finde es mega cool und so, weil es halt etwas Neues ist und so. Und ich jetzt, ja halt, wenn man sieht, dass es ein bisschen bläulich ist und es ein bisschen angeschwollen ist. Und ja, jetzt habe ich das endlich einmal. Wie gesagt, ich habe mir überlegt, ob ich möchte gerne oben Helix machen. Aber für das habe ich dann solche kleinen Fake, die ich dann hier hin kann machen und dann sieht es auch extrem gut aus. Mein Haar ist jetzt ein bisschen sehr, sehr rot, weil ich jetzt das auch noch dran gemacht habe und so, dies, das. Und dann freue ich mich, wenn ich die dann auch mal wechseln, zu anderen Ohrringen wechseln oder Piercings, whatever. Genau, also so sieht das Resultat aus und so, ein bisschen rot jetzt, weil es halt neu ist. Aber ja. Auf jeden Fall melde ich mich später vielleicht nochmal. Aber ja, es ist ein bisschen schade, dass ich euch nicht zeigen kann, wie es gestochen wird. Aber es ist halt so, dann würde ich sagen, man hört sich dann später. Also ich bin mit Lola draußen. Da ist Lola. Ich bin mit ihr ein bisschen am Laufen. Ich weiß gar nicht, da ist, glaube ich, das Mikrofon. Hallo. Genau, also ich bin mit ihr ein bisschen da umeinander laufen. Mache mit ihr eine Runde. Später habe ich dann auch abgemacht. Vielleicht würde ich auch ein bisschen mitnehmen, wenn etwas Spannendes ist. Und sonst will ich heute auch gute Nacht sagen, ja. Tschüss sagen. Ja, genau. Das ist Lola, da bin ich. Und es schmerzt ein bisschen immer noch, aber ist halt so. Also, man hört sich. Grundsätzlich habe ich ja gesagt, dass ich nicht weitervloggen. Aber wir sind jetzt in Basel schon länger. Und wir sind jetzt am Hafen unten und es ist einfach andere Vibes. Überall Techno. Das ist einfach geil. Das ist einfach geil. Genau, man hört sich. Meine lieben Damen und Herren, es ist jetzt Der nächste Tag eigentlich und also mein Ohr sieht jetzt so aus, also es ist ein bisschen angeschwollen. Man merkt halt, dass um den Piercing drum, dass es halt noch so ein bisschen bläulich ist. Genau, auch da, ich hoffe, man sieht es. Aber ja, über Nacht ist es eigentlich auch gut gegangen. Einfach, dass es ein bisschen hat verbluten, habe ich da einfach putzen, genau. Und ja, das ist der nächste Tag. Morgen habe ich Schule, also heute ist ja Sonntag. Genau, also ich habe keine Ahnung, wenn das Video online kommt. Ich werde wahrscheinlich dann schon Schule haben. Genau, und ja, ich würde sagen, wir sehen uns dann nicht mehr. Erst im nächsten Video wieder. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gerne noch einen Daumen nach oben und abonniert doch sehr gerne den Kanal für nächste Vlogs oder Videos. Wenn ihr wollt, dass ihr Benachrichtigungen bekommt, dann schaltet doch unbedingt die Glocke an. Ja, folgt mir auch gerne auf meinen sozialen Medien, Instagram, TikTok und so bin ich eigentlich am aktivsten. Und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Video. Ciao!